Euer Kärcher Hochdruckreiniger startet nicht mehr. Das Problem hatte ich jetzt auch. Hilfe ganz einfach. Ihr macht quasi den Schlauch von der Pistole ab. Quasi so, indem ihr den gelben Knopf reindrückt und das Teil rauszieht. Schließt einen Wasserschlauch an, macht ihn auf, lasst das Gerät aus, lasst wirklich 3, 4, 5 Minuten Wasser durchlaufen. Das läuft quasi dann hier wieder raus. Danach dran stecken, anmachen und er funktioniert. Klingt verrückt, ich konnte es selber nicht glauben, aber es funktioniert.